Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Kaigas Sword of Burudeng. Heute mit Rekordverdächtigen, und jetzt haltet euch fest, das werdet ihr nämlich nicht glauben, 60 Teilnehmern. Ne? Oh, ja, ob man es glaubt oder nicht. Ist tatsächlich relativ viel. Vielleicht liegt es am schlechten Wetter. Zumindest bei mir regnet es gefühlt seit 3 Tagen durchgehend, also vielleicht liegt es daran. Auf jeden Fall gut 20 Leute mehr als letztes Mal. Heißt auch, wir werden wahrscheinlich gleich überfallen werden. Jupp, da geht's auch schon los. Und dann haben wir das auch wieder abgewehrt. Wir sind Team Black. Die Gegner sind Team White. Werde ich safe wieder nicht auf die Reihe bekommen, dass ich das richtig im Kopf habe die ganze Zeit. Aber das ist ja immer so. Ja, gewinnen wäre natürlich wieder die oberste Priorität. Die letzten Mal lief es ja tatsächlich wieder ein bisschen besser. Meine Losing Streak konnte ich zum Glück beenden. Also schon länger. Immer mal wieder gewonnen zwischendurch jetzt. Und ich glaube letztes Mal sogar 2-mal gewonnen. Auf FEC und Burudeng. Von dem her, ja. Hoffen wir mal, dass das heute auch wieder so ist. Macht halt einfach einen riesigen Unterschied. Ich finde sowieso, die Gewinner- und Verliererbelohnung ist ehrlich gesagt ein bisschen zu stark. Klar soll natürlich jeder das Ziel haben zu gewinnen und es sollte nichts geben, nicht sowas geben wie, keine Ahnung, Manipulation und solche Geschichten. Also grundsätzlich passt das schon, dass logischerweise die Gewinner was bekommen und, also, wenn irgendein Anreiz musst du schaffen. Dass man sich Mühe gibt, dass man sich anstrengt und so weiter. Aber ich finde es tatsächlich ein bisschen zu heftig, weil wenn man bedenkt, ich muss meine persönlichen Punkte hier auf 100 bringen, um 10 Kaigas-Chips zu kriegen, wenn ich verliere. Aber wenn ich gewinne, kriege ich doppelt so viele. Und irgendwie finde ich, dass das schon ein bisschen zu krass ist, weil ich meine, die persönlichen Punkte auf 90 plus zu bringen, ist actually ziemlich schwierig. Vor allem, wenn man kein PvE machen kann. Also vor allem, wenn man halt Elementor zum Beispiel ist oder Magier, da muss halt actually ziemlich viele Leute töten. Oder das heißt ziemlich viele, aber halt, naja, ein paar halt. Das finde ich tatsächlich doch verhältnismäßig schwierig. Und dafür ist die Belohnung dann doch relativ heftig, wenn man bedenkt, eine Person alleine kann eigentlich gar nicht wirklich was ändern. Also klar, wenn du extrem gut performst und nicht so viele Leute teilnehmen, wie jetzt hier auf Burudeng zum Beispiel, dann kann eine Person einen sehr großen Unterschied machen. Aber eigentlich ist der Kaigas Sword so gedacht, dass du hier mit bis zu 100 gegen 100 spielst. Und wenn das der Fall wäre oder ist und du wirklich 100 gegen 100 bist, dann muss eine Person schon extrem krass performen, dass sie wirklich so einen krassen Unterschied macht. Und entsprechend finde ich es dann halt irgendwie ein bisschen zu krass, dass man tatsächlich doch so viel Bonuspunkte bekommt. Einfach nur, dass man halt, naja, mehr oder weniger den Coinflip gewonnen hat und halt im Gewinnerteam gelandet ist. Was ja, wie gesagt, eine einzelne Person eigentlich nicht so krass beeinflussen kann. Also in der Regel. Ich meine, es gibt natürlich immer Top-Performer, Überperformer und so. Ach, natürlich geht er auf mich. Gibt's natürlich immer, keine Frage. Und will ich auch gar nicht kleinreden oder so. Muss mal kurz gucken, wo die sind. Sind die schon hier? Ne, die sind wahrscheinlich schon viel weiter, oder? Actually, keine Ahnung. Ah, ne, die sind schon viel weiter, okay. Passt. Ja, noch 1 Minute bis Kaigas spawnt. Es steht 7:8. Artefakte sind wir vorne. Gut, dieses Artefakt hier, die heilen sich ja nicht, während man gegen sie kämpft, ne? Nur wenn man kurz aufhört zu kämpfen, heilen sie sich. Weil sonst würde ich nämlich, also wenn ich alleine gegen ein Artefakt kämpfen würde und die Artefakte würden sich passiv immer heilen, nicht nur dann, wenn du aufhörst zu kämpfen, dann würde das Artefakt sich wahrscheinlich schneller heilen, als ich Schaden machen würde. Aber das ist auch echt bescheuert. Dann könnte man Firebird-Spam machen. Müsste theoretisch besser sein. Uff, da war schon wieder einer. Dagelo. Aber das macht so gut wie keinen Unterschied. Der Damage ist oder so beschissen. Okay, da kommt das Team. Da kommt das Team. Ja. Was waren es vorher? 31.000 oder 30.000? Achso, das ist gar nicht mein Damage, Leute. Hier. Ja, das ist fast der gleiche Damage. Ja.
Macht nicht wirklich einen Unterschied. Oh shit. Ich habe das Gefühl, ich bin dann etwas im Fokus. Kaigas ist gespawnt. Wir werden mit 3 Artefakten mehr oder weniger reingehen, aber die Gegner pushen schon ganz schön. Die Gegner pushen ganz schön. Damn. Das ist auf jeden Fall unsere Base. Diesmal weiß ich es sicher, weil ich da gerade erst gespawnt bin. Oha, what the fuck, die pushen richtig heftig. Ich bin nur noch der Meinung, Kaiga stirbt viel zu schnell. Das ist so ein Schwachsinn. Da stehen... Oh, okay, Moment, da stehen tatsächlich einige Leute. Ich wollte sagen, da stehen 5 Leute und das Vieh stirbt einfach gefühlt instant. Aber da standen doch tatsächlich ein paar mehr Leute. Damn. Drei Artefakte haben wir. Heute auch einen neuen Monitor angeschlossen. Die perfekte Ausrede, um nicht gut zu performen, by the way. Aber it's actually true. 2 neue Monitore habe ich am Start. Der dritte wird auch noch bald angeschlossen, wenn ich mal dazu komme. Mein ganzes Kabelmanagement und so neu machen. Oh, da sind sie mir direkt in den Collateral gelaufen. Damn, also irgendwie habe ich das Gefühl, die Gegner haben mehr Leute im Team. Was zum Teufel? Oh, er wurde gerestet. No! Mist. Ohne Scheiß, das fühlt sich irgendwie an, als hätten die Gegner 10 Leute mehr im Team. Was geht ab, ey? Sind wir uns so viele AFK? Na, 3 sind AFK. Das ist insane. What the fuck? Fühlt sich legit an, als wären die einfach 10 Leute mehr. Sehr viel mehr rote Namen auf jeden Fall am Start. Ach, komm. Ach, kein GT. Ich wollte schon sagen, Alter, wie? Kein GT natürlich. Keine 200 Cast-Time. Ach, dieser scheiß Pinguin, keine Cast-Time gibt es so unfair eigentlich gegenüber Magiern. Also wir sind 10 Kills vorne, aber... Und Artefakte sind wir auch voll. Wir sind überall vorne, außer bei Kaigas, wo es eine Rolle spielt. Uff. Und ich glaube, wir haben verloren. Ja, unser Team müsste jetzt schleunigst... Okay, ich wollte gerade sagen, wir müssten jetzt das 5. Artefakt holen, dann alle angreifen. Das wäre das Comeback. Aber genau als ich das sagen wollte, haben die Gegner das eine Artefakt zurückgeholt. Damit ist der Traum von den 5 Artefakten gestorben. Und ich fürchte... damit auch jegliche Chance auf einen Sieg. Wieso laufe ich vor einem Ringmaster weg? That's a good freaking question. Yeah, ich dachte mir schon, ich bin sogar Erster geworden, let's go, aber leider verloren. Hätten 10 Punkte mehr sein können. Schade. Ja. I'm not sure. Also es hat sich legit angefühlt, als wären die Gegner mehr Leute. Also egal zu welchem Zeitpunkt, und wir sind killtechnisch ja sogar vorne gewesen, waren immer mehr Gegner da. Also hatten wir entweder viel mehr Artefakt-Hunter, ich meine, das kann man hier tatsächlich ein bisschen nachvollziehen. Naja, geht eigentlich. Top 10 Artefakt-Hunter sind 4, naja gut, okay, 4 Team White, 5 Team Black. Naja, aber es ist... Ja, und da hinten sind tatsächlich mehr White. Naja, es ist eigentlich tatsächlich schon ausgeglichen. Ja, keine Ahnung. Seltsam. Tatsächlich etwas
Seltsam. Ja, aber genauso läuft es halt manchmal. Gut, wir haben letzte Woche gewonnen und ich meine, ich bin Erster geworden. I mean, I take it. Und ich muss noch mal gucken hier. Info. Genau. Achso, ne, 5 Chips. Mehr sind's, ne? Ja, genau. Aber trotzdem, wie gesagt, 5 Chips. Schau dich mal die persönlichen Punkte an. Wenn du Erster bist, bekommst du 30. Das heißt, ich habe jetzt 35 bekommen. Wenn ich gewonnen hätte, wären es 40 gewesen. Klar, sind nur 5 Chips Unterschied. Und bei 35 versus 40, klar, das ist Jammern auf hohem Niveau, kann man sagen. Die meisten Leute kriegen 10 oder irgendwas zwischen 10 und 20 so in der Regel. Je nachdem, ob sie halt gewinnen oder verlieren und so weiter. Und wie viele persönliche Punkte sie haben. Aber trotzdem ist das halt, wenn du jetzt eben nicht in den Top 3 bist und vor allem, wenn du halt 100 gegen 100 spielst, also auf FEC zum Beispiel, ist es halt schon ein großer Unterschied, diese 5 Chips mehr zu haben oder nicht. Und wie gesagt, also je mehr Leute teilnehmen, desto weniger spielt der Einzelne eine Rolle, außer er performt übermäßig krass, also Kills 50 plus, Damage bei Artefakten, Kaigas im 100-Millionen-Bereich oder so. Dann kann man sagen, okay, diese eine Person hat tatsächlich so viel dazu beigetragen. Das ist übermäßig krass oder so. Aber ich finde es, wie gesagt, ein bisschen too much eigentlich, ehrlich gesagt. Also ich bin fast der Meinung, man sollte die persönlichen Punkte noch ein bisschen boosten und dafür die Winning-Team-Belohnung eigentlich fast abschaffen. Ja, ich weiß nicht, ich meine, ja, aber die Frage ist halt, werden die Leute wirklich anfangen zu trollen oder schlechter zu spielen oder absichtlich ihr eigenes Team zu sabotieren, nur weil sie keine Winning-Reward mehr bekommen? Das kann ich mir ehrlich gesagt nicht vorstellen. Wegen 5 Chips, I don't know. Aber ja, keine Ahnung. Wird sich hier nichts ändern. Kaigas hat so wenige Updates erfahren, da kann man lange drauf warten, dass so eine Kleinigkeit tatsächlich mal berücksichtigt wird oder so. Aber ja. Wobei man sagen muss, wenn es tatsächlich in case of a draw, only participation rewards. Also es gibt auch die Möglichkeit, dass kein Team gewinnt. Habe ich aber persönlich, glaube ich, noch nie erlebt. Habe ich noch kein einziges Mal erlebt, soweit ich weiß. Aber ja. Danke euch fürs Zuschauen. Ich würde mich selber ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Und ich hoffe, dass wir uns auch im nächsten Flive Universe Video wiedersehen. Schaut auf jeden Fall auch im Livestream vorbei. Tägliche Livestreams auf Twitch. Haut rein und ciao, ciao.